Neuer Tag, neuer Part und neues Glück. Willkommen zurück zu Pokémon Legends CA. Nachdem wir in dieser Folge endlich mal einen Shiny gefunden haben, random, ne, ein Shiny Haspiror, bin ich wieder ein bisschen glücklicher, so im Allgemeinen, ein bisschen motiviert auch. Wir haben trotzdem ein bisschen was zu tun natürlich. Jetzt wollen wir erstmal gucken, komme ich da? Ich muss irgendwie auf das Dach hier hoch, ne? Weil wir da eine TM entdeckt haben. Wo wir jetzt sagen, du, wieso nicht einfach holen, ne? Man kann jetzt sicher da am besten hochkommen. Ich muss mal kurz ein bisschen eruieren. Ah, doch. Von hier aus ist kein Durchkommen, kein Hochkommen, nix, ne? Okay. Voltenso. War schon lange nicht mehr trainiert. Kann man zwar in Höhen spielen, aber Voltenso sehr gerne genommen. Ist auch ein cooles Pokémon, ne? Mit der Wegeentwicklung sowieso. Okay, so wird das so nix. Um die Schraube zu kommen, muss ich ein bisschen anders vorgehen. Oh. Aber immerhin wissen wir, der Shiny-Mechanismus funktioniert auch bei meinem Spiel schon noch. Ui, das war knapp. Weil ich war mir da nicht so sicher tatsächlich, aber teilweise dachte ich so von wegen, ja, mein Spiel ist verbuggt. Shiny-mäßig geht da gar nichts mehr. Ja, ich hätte natürlich auch gerne einen Shiny Dratini, also Dragoran gehabt natürlich, aber ich glaube, wir versuchen dann bald mal Dragoran einfach so zu trainieren. Ich finde die Idee, ein Dragon-Team zu haben, doch ganz geil, muss ich zugeben. Ja. Diese Schreckmomente, ey. So, und die Denne. Und der Tignis. Warte mal, ich muss gar nicht dahin, ne? Abra kann man nie genug haben, vor allem von Living Dex. Guck mal, erst eins, ne? Wenn mich täuscht. Alles täuscht. Ich mal. Ah, guck mal, schon eine ganze Reihe. Simsla, Kadabra, Abra, perfekt. Gut, bin ich jetzt hier ein bisschen falsch. Den muss ich woanders hinpacken. Was? Also. Fingersplitter farmen? Na, weiß nichts. Vielleicht kann es uns schauen, wenn ich Meditalis noch bessere Attacken beibringe. Kann durchaus sein, dass er mit dem Vieh noch kämpfen muss und dann soll er vielleicht schon das Space Müll rausholen, ne? Naja, jetzt bringt zumindest relativ viel einfach mal effektiv. Wurmel? Mhm. Okay, dann noch sowas Schönes. Okay, kann auch relativ easy dahin. Ihr wollt eigentlich... Wo ist denn jetzt die scheiß Themen schon abgeblieben? Da vorhin gesehen, warte mal. Lidekadaver, okay. Hier, dachte ich, Mist.
Hä? Ist hier irgendwo? Bei der letzten Folge down habe ich sie gesehen, müsste hier unten sein. Ah ja. Kurz meinen Verstand gezweifelt. So, Schraube locker. Also, dann gehen wir zum Mega Meditalis. Ne? Da war er da unten. Auf die Schnelle, immer helle, gar kein Thema. Dann machen wir das schnell. Guck mal da. Und einmal bitte Megamorphen. Mega, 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 mega. Tolles. Rokaimann, der alles kann. Frauen sich schnell zurückziehen. Xiaogon. Kommt auf so gar nichts. Inventarschläge lassen sich halt schnell einsetzen, ne? Und die wären? Ja. Cyber Vibes, findest du nicht? Wow. Pokéball und Cyber, okay. So, haben wir die Quest auch endlich. Cool, es hat sich keine mehr. Gott sei Dank. So, Meditalis, Dankeschön für alles. Getreide. Ja, es war ein Megastein, der geht eh nicht verloren. Aber du bist hier fürs Erste fertig. Dann kommst du hier unten hin. Dann ins Team. So, wären wir hier ready for Takeoff. Dann weiter geht's hier oben. Jo, was geht ab? Metronom. Okay. Ja, ich weiß, was Metronom macht. Ne? Also, wenn du das in eigenen Augen siehst. Aufs Geratewohl mit Metronom. Was? Aufs Geratewohl? In Raten. Ja, das weiß keiner, das ist das spezielle Metronom. Donnerblitz, okay. Der Hitzekoller, oh yeah. Tschüss, Mann. Oh, war Säurepanzer. Wallcheck bringt da nix.
Ja, Metronom kann im Prinzip alles auslösen, ne? Das ist so speziell daran. Tick-Tack, Tick-Tack. Achso, ich dachte, sie geben mir jetzt Metronom. Ah doch, okay. Ja. Dieser Zeitpunkt kommt, in dem ich freiwillig Metronom einsetze, das wird dauern. So, was ist jetzt hier los? Das sind zwei Pokémon streiten, Elektro-Pokémon. Das ist krass heikel, sprach der Michael. Was machen wir da nur? Knissende Revierkämpfe. Eine Option wäre einzugreifen, ne? Ich könnte wieder mal Stahlbohr einsetzen, haben wir schon lange nicht mehr getan. Das Elektro-Pokémon. Dann kannst du mir sparen, ne? Da hat der rote Entwicklung super funktioniert. Also hätte er davon gejagt? Yo. Hey, du hast doch gesehen. Das ist richtig hardcore, Mann. Knissende Revierkämpfe. Oh, das war Seite 80 schon. Du kannst halt echt überlegen, ne? Man vielleicht sagen, Pandago, vielen Dank für alles. Du kannst mal hier in das Team, obwohl ich bin auch Kampf-Pokémon, ne? Das Stahlabor mitnehmen ist halt Bodentyp, ne? Klar, auch Stahl. Und ich habe ja Stolos, aber die machen eigentlich doch unterschiedliche, naja, Attacken halt auch, ne? Da hat auch ein Steinhaken noch drin und so. Andererseits halt so Kampf- und Unlicht-Attacke ist auch cool, gerade in dem Team noch. Wobei, und ich war eigentlich nicht unbedingt, ne? Ich habe hier Skillabra mit Geist. Ist fast gegen dieselben Attacken effektiv, oder Pokémon effektiv, besser gesagt. So, sind wir auf dem Dach, wo eigentlich noch ein Lavita wäre. Ein Wiederball. Ja. Ist auch viele schöne Mega-Dinger. Mega-Dinger, sag ich schon. Kristallentülle, Entschuldigung. Gucken, was ein bisschen schnell angreift, ne? So, da vorne wären wir, ne? Mülltreffer müsste auch klappen, ne? Jo. Kommen wir darüber und da eben gibt es Lavita in der Zone. Obwohl ja, weil wir Lavita schon mal gefangen haben, zwar anders, aber trotzdem. Deswegen haben wir. Was ist das, ein Mega-Resladero oder was? Ja, ein Elite-Ding, ne? Eventuell so ein Elite-Resladero hätte irgendwie was. Ja, das sein darf. Und dann so ein Mega-Elite-Resladero. Wo haben wir die Flottbälle? Hier, ne? Du hättest ja klappen können, ne? Aber noch ein bisschen andere Bälle, ne? Dann die Hyperbälle wieder.
nichts Grünes, ne? So ein grüner Ball, der natürlich auch gut ankommen würde. Ein Nestball. Der könnte gut aussehen, ne? Ja, war ja klar. Dabei ein Nestball ist ja genau für die Fälle, ne? Beim schwächeren Pokémon. Aber gut. Ja, wir haben ja schon Pupitar, ne? Das passt schon. Wir werden sicher mal einen anderen Despotar kriegen, irgendwie. Ob ich zwei ins Team nehme. Ja, müssen wir gucken. Versuche auch ein bisschen die Teams immer abzuwechseln, ne? Mal gucken. Versuche nachher mit Skeletor mein Glück gegen das Elite-Dingsbums da hinten. Ich habe gerade überlegt, da ist ja Kampfflug, Kampfmachbargeist ja nix. Vielleicht trotzdem kurz speichern. Kann ich hier einmal noch heilen? ...35 sollte doch möglich sein, machbar sein. Sag mal, wo bist du? Oh. Sehr schön. Aber ein Elite-Pokémon, das heißt, du kommst in die Box. So. Haben wir das auch, ne? Wir haben einen anderen Larvitar hier gefangen. Da ist doch Supidupi. Leaf ist auch wieder ready. Das Grand Hotel Pic Fine. Wie hieß es? Oh wow, fancy hier. Und, aber Hotels hat bestimmt andere Vorzüge, die bei unseren Gästen gut ankommen. Welche Gäste? Ja, wenn wir keine Gäste haben, ist es schwierig herauszufinden, welche das sind. Herzlich willkommen, ich habe euch bereits erwartet. Du hast extra auf uns gewartet? Nun, wenn ihr nicht gekommen wärt, hätte mir was geblüht. Frag mir, ob es langsam mal eine Zeit wäre, auch die Pokémon zu trainieren, ne? Ja, halt Evoli. Ne, ich glaube, Evoli sparen wir uns tatsächlich auf für später. Da kommen wir jetzt mal Dratini hier unten hin. Wenn ich überlegt habe, Evoli dann, ja, vielleicht eher so Postgame-mäßig mitzunehmen, ne? Ob das hier sein wird, ein anderes, gucken wir mal noch. Schnäppchen würde ich halt echt gern mitnehmen. Vermutlich tatsächlich anstelle von Skelabra. Aber da war halt erst noch ein Erwachenstand, damit ich halt ein Frostede draus machen kann. Vorher wird das noch nichts. Galagladi, ja, ich habe eigentlich schon das Gardevoir, was einen guten Job macht, auch wenn es halt auch speziell drauf ist, ne? Trotzdem kann man so machen. Pandagro und Schloss muss man noch gucken. Ja, aber kommt schon. Aber eben, deswegen mal Dratini mitnehmen zum Trainieren, ne? Wäre mal eine Option. Warum seufzt sie so? Das wird ihre Gründe haben. Ihr seht am Hintergrund, das kann nicht sein. Und dann Violett wird in Kürze alles erläutern. Bis dahin könnt ihr euch entspannen. Habt ihr gerade wirklich die beiden gesehen? Gabani ist ja auch da. Ich bin immer geladen. Jetzt schauen wir die anderen Teilnehmer aus. Die kennen wir alle. Nice, ihr habt tatsächlich die Chance auf ein Rematch mit meinem Rivalen Michael. Canary. Meine Fans sind ausrasten, Mann. Rivale? Ein Rematch? Ja, ich hoffe, wir schaffen es bald ins Finale, Gigi. Der Stream hätte so viele Zuschauer. Ja, sehr toll. Gigi. Oh, Madame Violette ist hier. Wow. Okay, das ist ein krasser Kontrast.
Herzlich willkommen alle miteinander. Ich bin Ihre Gastgeberin Violet. Vielen Dank, dass Sie sich heute zu meiner Party eingefunden haben. Wie Sie vielleicht wissen, verfolgt unsere Gesellschaft ein ganz bestimmtes Ziel. Wir wollen einen besonderen Ort für Pokémon und ihre Trainer schaffen. Ein Ort, an dem Sie zu einem besseren Verständnis voneinander gelangen. Ein Ort, an dem Sie sich durch gemeinsame Kämpfe dazu anspornen, das Beste aus sich rauszuholen und wie Diamanten zu strahlen. Erst vor kurzem war Delion, ein ehemaliger Champ der Gala-Region, für einen Vortrag hier zu Gast. Warum war Delion hier? Und heute haben sie auf meinen Wunsch hin ganz besondere Personen hier eingefunden. Vor allem, wieso kommt er in eine Region, wo er keine Dynamaximum ausführen kann? Sein armes Glurak. Talentierte Trainerinnen und Trainer, die mit ihrem Pokémon am allnächtlichen Siege Royal für Aufsehen sorgen. Ich bitte nun die folgenden Personen, sich zu mir zu gesellen. Madame Canary vom Donner Squad. Monsieur Terragon vom Donner Squad. Monsieur Gavin von der Faust der Gerechten. Madame Quinn von der Faust der Gerechten. Monsieur Ravan vom Corrosio Clan. Monsieur Gibson vom Corrosio Clan. Madame Sita von Team MC. Monsieur Michael von Team MC. Okay. Hiermit eröffne ich als Gastgeberin offiziell Violet Super Turnier 5. Oder V, je nachdem. Tut mir wirklich leid, ich muss da rangehen. Was gibt's, Vincent? Sind wieder Mega Mani-Pokémon aufgetaucht? Verzeihung, Violet. Ja, bitte? Es ist wirklich sehr nett von dir, uns hier einzuladen. Leider gibt es da einen kleinen Notfall, um den wir uns dringend kümmern müssen. Wenn du uns also entschuldigen würdest. Was hat das zu bedeuten? Beeilen wir uns. Wirklich ist es gerade nicht wirklich, ne? Diese Party war also nur ein Vorwand, um uns am Turnier voll extrem stark Gegner zu locken, ne? Ihr sollt euch in der Tat in Acht nehmen. Ich bitte euch, seht von eurem Vorhaben ab. Bitte kehrt zur Versammlungshalle zurück, noch ist es nicht zu spät. Und alle in Ruhe das Turnier genießen können. Nicht doch, warte! Wartet! Was ist jetzt los? Das irgendwelche Konsequenzen hat, ich weiß ja nicht, ne? Also wir haben da unten noch Sidequests, dann ist das Hotel da. Ich würde sagen, wir können uns mal noch um die Sidequests da kümmern, dann kehren wir zurück. Dann können wir, glaube ich, die Mega-Pokémon nächstes Mal machen, ne? Falsch. Wo bin ich jetzt? Ah, hier. Hier waren wir schon mal, glaube ich. Oder ein sehr ähnlichen Ort tatsächlich. Heißt, du kannst die Mega-Entwicklung einsetzen? Jo. Das ist nicht bloß ein Trainer, das ist ein Mega-Entwicklungsprofi. Lieber Herr Mega-Entwicklungsprofi, kannst du uns bitte was Mega-Entwicklung beibringen? Oh ne, soll er einfach mal eine ausführen oder wie? Wir haben einen Stolos, ne? Oh Gott. Meganit, den man für die Mega-Entwicklung braucht. Ja, Megastein. Zablarangonit. Ja. Was? Nee, hä? Haben wir jetzt den falschen genommen oder was?
Boost-Attacken. Aber ich das Falsche genommen? Ich wollte eigentlich Zappler-Rang nicht nehmen. Ja. Mega Ampharos kriegen noch einen Drachentyp dazu. Mega. Welchen ist am stärksten? Oh je. Also Mega Flambirex ist ja trotzdem Feuerkampf. Ne? Das bleibt es so. Mega Manie. Mega Mechanier besser gesagt. Das ist ja Pflanze Fee. Mega Impergator. Ja, jetzt auch ein kleiner Spoiler halt. Ist Wasserdrache. Okay, wie sieht's aus, ne? Mega Impergator kann weder mit Wasser noch mit Drachattacke gegen Megania was machen, ne? Weil es ja Pflanze Fee ist. Flambirex ist halt Feuerkampf. Mit Feuer gegen Pflanze-Fee. Ja, das geht. Und natürlich jetzt hier mit dem Kampf geht das nicht. Hingegen mit Pflanzenattacken muss ich gegen Flambirex gar nicht antreten. Mit Feenattacken gegen Flambirex, ja, treffe ich halt normal, ne, weil Fee ist gegen Feuer nicht effektiv, dafür aber gegen Kampf. Imperator wird halt, also von dem her, du kannst machen, was du willst, ne? Je nachdem, was sie für Attacken einsetzen, wie sie geboostet sind und so. Also von den EVs und DVs und so ist sowieso alles unterschiedlich. Ja, das geflunkert, da mit dem Zapplerrang bin ich wohl irgendwie abgerutscht, aber... Ich meine, Mega-Nit heißen Dinge ja nicht, ne? Sind schon Megasteine, wie sie heißen. Ja, ein Zapplerrang nicht, aber bin ich wohl vermutlich abgerutscht oder so. I'm Valley Solly. So, jetzt haben wir also da noch 2 Sidequests übrig. Sind das zufälligerweise diejenigen von Nummerierung her, die hier noch fehlen? Also 69, 63 habe ich oben noch drin. 74, 75, ne, müssen das sein. Können passen, ne? Gut. Kann man das Examen nicht aussuchen, ne? So ist es eben, wenn man die Stadt beschützt. Das weiß Michael sicher. Naja, viele haben wir nicht gesehen mit der Party, von dem her. Also beim Turm checken. Ja klar, du und deine Ausreden. Irgendwie erzieht er auf meinen Geschmack ein bisschen viele Geheimnisse, oder scheint das nur so? Drei Orte. Bummelpark. Das ist ein Frostedie. Oh, das passt ja. Dann kriegen wir Frostedies Megastein, also so. Okay. Ja. Hat das Vieh halt hier eine Mega-Entwicklung bekommen. Was soll's, ne? Mit einer Altaria zu tun. Gut, das ist bekannt, dass es bereits gibt. Dann gibt es noch einen Bisaflor. Ja, das war zu erwarten, weil eben wir konnten die Megasteine von Glurak und Turtok ja kaufen. Den von Bisaflor nicht. Das heißt, das musste was Mega Mini-Pokémon sein. Finde ich halt schade, wenn man sich bei der Starterauswahl, ne, das war der Kanto-Starterauswahl, hätte sagen können, ich nehme jetzt einen Bisasam, weil ich will es Mega entwickeln. Bisasam gefällt mir. Und dann kriegst du den Megastein erst so spät. Das finde ich schon ein bisschen doof. Wenn die Gegner immer stärker werden, mussten wir sie in den Gleichtun Erfahrung in Kämpfen sammeln. Da ist was dran. Ich weiß nicht, ich weiß nicht, ob wir für sowas Zeit haben. Außerdem ist Michael mit dem Royal schon auf Rang C. Habt ihr eigentlich auch gemerkt, dass jemand dann unter dem Tisch sitzt? Es ist wirklich beeindruckend, dass er so weit im Rang aufgestiegen ist. Wenn es doch nur ein Turnier gäbe, in dem er sich mit ähnlich starken Trainern messen könnte, um noch stärker zu werden. Ja, mir. Ich
wüsste zu gern, wie es gerade bei der Zusammenkunft der Kampfkondenseurs abläuft. Zita, guck mal genauer hin. Oh. Oh, oh. Violett, was machst du denn hier? Als Turnierveranstalterin bin ich höchstpersönlich hier, um euch abzuholen. Wer genau bist du? Lass mich raten, dieser Rang B oder was? Das ist ein Auge für Qualität. Wenn ich jetzt sitzen sollte? Habe ich doch nicht so. Ihr kennt mich doch. Von wegen. Wann kann ich denn nun mit eurer Teilnahme am Turnier rechnen? Sobald wir durch sind hier. Es muss absolut perfekt sein. Und deshalb dürft ihr nicht fehlen, Zita und Michael. Okay, lässt er einfach anderen Leuten. Ja gut, ja. Das Frostedie. Mega Man Frostedie. Mega Man Altaria. Ja. Das Bisa-Flor. Da ein bisschen was zu tun, ne? Ihr seid ja mit spannenden Dingen beschäftigt. Es ist dennoch unverzeihlich, dass ihr meinem Turnier solche Geringschätzung entgegenbringt. Irgendwie schon, ne? Bisschen schräg, oder? Naja. Da gibt es ein paar von denen in der Stadt. Kümmere dich um sie. Ich kann mir durchaus vorstellen, dass noch irgendwas jetzt kommt. Ne? Irgendwie Gespräche oder so in der Art. Aber ja, ich würde sagen, nächste Folge gucken wir halt mal. Ne? Ich meine, gegen Frostedie zum Beispiel müssen wir jetzt mit Megali nicht unbedingt ran. Das heißt, ihr könnt durchaus auch Dratini einfach mitnehmen ins Team und dann mal gucken. Da wird sicher Skillabra einen guten Job machen. Sicher aber Bisa-Flor. Skillabra gut dabei zu haben. Da war er dafür Turtok nicht mitzunehmen. Ja. Und bei Ampharos, da würde ich tatsächlich auch wieder ihn hier mitnehmen, unser gutes Stahllabor. Natürlich auch Stollos, der wird auch einen guten Job machen. Aber ja, Freunde, ne? Ich denke mal, das sollte das erste gewesen sein. Ihr könnt natürlich auch einfach mal zu Justify mal mein Carlos-Team mitnehmen. Hätte irgendwie auch was, finde ich. Aber hey, wir schauen mal, ne? Nächste Folge geht's weiter hier. Ja, unser Team macht sich. Hier und da will noch ein bisschen das Upgraden, ist ganz klar. Nächste Missionen stehen auch. Ich glaube, wir haben sonst noch keine wieder neue Sidequests. Doch, wir haben hier 2. Wir haben hier nochmal eine bekommen. Da nochmal eine neue. Da oben auch nochmal. Da nochmal 2. Oh Gott, ich komme hier nie mehr hinterher. Ey. Also, ja, schau mal. Ne? In der nächsten Folge wird erst einmal die ganzen Mega Man-Dinger noch machen, die 3 Stück. Oder ob ich mir einfach sage, du, ich mische irgendwie 2, 3 Sidequests mit Mega Man kämpfen. Also zum Beispiel jetzt gerade die 2 mit dem hier. Und dann die 2 und den da. Und dann aber vielleicht noch Bisa-Flor, wo ich sage, den und den. Und dann rein nur noch nachher die Sidequests hier oben, ne? Wäre auch eine Idee. Aber gut. In der Hinsicht danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Zu Pokémon Legends. Yay! Oh yay! Ciao zusammen!